Hallihallo Leute bei Ironhide 2019. Heute mache ich mal was die Community jetzt sehr häufig angefragt hat. Und zwar eine Aktualisierung von meinem DD4 Guide. Das Ganze wird dieses Mal in Videoform passieren, also schaut rein. So, ich habe die ersten Knoten mal schnell weggemacht, für die es keine Beschränkungen gibt. Und wir springen dann direkt rein in die globalen Knoten. Hier habe ich ja, wenn ihr euch meine Infografik angeschaut habt, einmal die Charaktere empfohlen. Allerdings auch anstatt Ghost Dr. Doom mitzunehmen. Jetzt hat nicht jeder Dr. Doom freigespielt. Aber an Emma und an die 3 Secret Avengers sind vermutlich viele Einsteiger unterdessen schon rangekommen. Wen man auf jeden Fall noch erwähnen sollte, ist Mr. Sinister, der richtig super in diesen Notes performt. Aber das war es dann auch im Großen und Ganzen schon gewesen. So, wie wird der Guide jetzt aussehen? Wir starten den Fight. Ich habe hier meine alten Notizen und werde mal gucken, ob die noch so ungefähr passen. Und ich werde euch dazu sagen, was so im Allgemeinen passiert. Welle 1 haben wir Pyro, Captain Marvel und Korath, die ihre Spezialfähigkeit halt nutzen. Ach, hier unten steht es auch alles nochmal, brauche ich gar nicht in meine Notizen schauen. Ich hatte als Primärziel Pyro und Korath angegeben gehabt bei meinem ersten quasi Durchlauf. Und so werden wir das jetzt auch handhaben. Wir starten erstmal damit, ein bisschen Speed zu holen. Maria ist nicht geblindet. Wie gesagt, Pyro und Korath. Korath ist jetzt schon verwundet, deswegen kriegt er die Special ab. Und raus dann immer gucken, wer gerade den höchsten aufgeladenen Balken hat. Das gilt übrigens für komplett DD4. Würde ich dann mit Captain Marvel anfangen. Und dann machen wir einen Pushback auf die Tempoleiste für Pyro. Aber blind habe ich komplett verpennt. Wir machen die Auto, weil wegen dem einen Blind, der jetzt sowieso abfällt, lohnt sich nicht, die Special zu nutzen. So. Bisher sieht es ja noch ganz gut aus. Dann holen wir uns mal einen Spot. Und benutzen die Fähigkeit die Runde noch nicht. Wir schauen erstmal, dass wir irgendwie um Juggernaut herumspielen. Und gucken, dass Korath und Pyro trotzdem noch schön Schaden nehmen. Das geht ganz gut hier mit der Ulti, da ist der erste schon weg. Und ganz wichtig, die zweite Welle droppt bei... Ja, weiß ich gar nicht mehr. Ich glaube, wenn alles gekillt ist. So, jetzt kriegen wir den Spot endlich runter und können uns um Pyro kümmern. Also Captain Sam ist eine absolute Granate für den Modus. Wer da entweder Geld investiert hat oder... Ja, ich glaube, es ging nur über Geld, ne? Der hat auf jeden Fall keinen Fehler gemacht. So, die Special ist wieder ready. Nach Korath und Pyro wären meine nächsten Ziele halt Juggernaut, Captain Marvel und Magneto. Im aktuellen Fall nehme ich mir mal Jugs weg. Ja, ich muss noch dazu sagen, in eurem Fall wird es wahrscheinlich nicht ganz so easy aussehen, wie es bei mir aussieht, aber die Charaktere sind alle gemaxt und sollen euch halt einfach nur eine korrekte Reihenfolge zeigen und gleichzeitig auch zeigen, mit welchen Charakteren es sich definitiv lohnt, hier rein zu marschieren. Ihn brauche ich jetzt nicht rewinden, da er eh gespellblockt ist, also kann ich weiter Schaden auf meine Primär-Targets machen. Ja, geht auch hervorragend.
Wieder nichts, was ich da shruggen kann. Auch zu wenig Ziele, die ich slowen kann. Deswegen keine Special von Emma Frost. Und ja, ab hier ist dann der Drops, würde ich sagen, gelutscht. Jetzt kriegen Captain Marvel und Magneto jeweils noch einen Hit. Dann kriegt Rona noch auf die Mütze. Und schon befinden wir uns in Welle 2. Kill Order. Hatte ich damals angegeben, dass wir mit Psylocke loslegen. Genau das gleiche machen wir jetzt auch weiterhin. Scientist Supreme ist so ein Charakter, der bei dem lohnt es sich halt wirklich immer, ihn rauszustunnen, zu rewinden. Ja, tut euch einen Riesengefallen mit, die nervt. Die nervt echt richtig. Psylocke nervt noch ein bisschen mehr. Und darum Primärziel. Wir holen uns noch ein bisschen Speed. Und jetzt slowen wir wirklich mal alle. Das kann man auch, also wenn da Bedarf dran besteht. Ne? Es gibt keinen Grund, das zurückzuhalten. Ich sage immer, es macht mehr Sinn, mehr Targets zu erwischen. Aber man hat sich auch schon mal totgespart mit Fähigkeiten. Darum macht am besten das, was ihr in dem Moment mit euren Charakteren für am sinnvollsten erachtet. Check. Nach Psylocke nehmen wir Scientist Supreme raus. Und im Prinzip ist der Rest Autofight. Klingt bescheuert, ist aber so. Dann gibt es keine wirklichen Targets mehr, die großartig Schaden machen können und uns das Game an der Stelle schwierig machen. Lieutenant wäre jetzt halt noch eine gute Option. Dadurch, dass Maria Hill halt ihre Klone, also ihre Soldaten da beschwört, haben wir halt auch immer den Vorteil der Counter-Attacks, die jetzt nicht allzu gering sind. Interessanterweise auch. Und ja, ich habe mich natürlich für den Lieutenant entschieden. Relativ einfach erklärt, warum. Der Lieutenant gibt allen Offense ab und ansonsten auch noch ein bisschen Speed. Und das brauchen wir nun wirklich nicht. Blind auf X23 ist immer eine gute Sache. X23 haut eigentlich in allen Nodes so viel Schaden raus wie kaum ein anderer Charakter. Also nur Black Bolt in der Cosmic Node ist nerviger. Deswegen hier gleich direkt das nächste Ziel. Auch wenn natürlich die Angreifer gleich mit ihren AOE-Fähigkeiten und sehr hohem kritischen Schaden durchaus nervig sind. Na, ihr habt es gerade gesehen, da sind sehr viele positive Effekte auch removed worden. Ja. Wichtiger ist X23. So, dann machen wir ihn noch kaputt. Energie hole ich jetzt ja nicht mehr für die letzten 3 Toons. Den Spot hebe ich mir auf. Wir rewinden den, der am weitesten vorne liegt und haben jetzt die Möglichkeit, Standard-Auto-Abilities zu nutzen. Und das ist für DD4 so gut, Freunde. Das ist wirklich so gut. Ja, beste Neuerung ever. So, und das war es dann auch schon mit dem ersten Global-Knoten in DD4. Und wir spielen einfach direkt weiter. Gleiches Team. Und ich gebe euch kurz wieder eine Übersicht. Ich lese jetzt nicht mehr vor, wo die Ultimates und Specials halt ausgelöst werden. Das seht ihr ja A selber, wenn ihr die Note spielt, und B habt ihr es hier unten auch im Video eingeblendet. Also wenn man das gerade eben vergessen hat, dann bitte einfach zurückspulen. Meine Kill Order hier ist Okoye und America Chavez und raus dann werde ich Miss Marvel, um den Fluss des Spiels halt nicht zu verlängern. Speed holen, raus dann, hatte ich gerade schon gesagt, das ist Miss Marvel. Na, die spottet sonst unsinnig ab, das braucht keine Sau. Ich habe die AOE jetzt als erstes benutzt von Maria, einfach um schnell mehr Schaden drauf zu kriegen. Und vielleicht noch eine Chance zu haben, bevor Squirrely Girly hier richtig abdreht,
die Kontrolle zu kriegen. So. Jetzt kriegt sie aber erstmal einen Ability-Block, damit sie uns ein paar Runden in Ruhe lässt. Schon haben wir die Ulti wieder ready. Und Vollgas. So, nachdem Oko hier down ist, wie gesagt, America Chavis, da immer gucken, wer muss gerewindet werden. Und dann auch immer schauen, wer muss geblindet werden. Jetzt wird er irgendwann demnächst spotten, deswegen hebe ich mir das auf. Und wir machen erstmal so weiter. Ups. Passt. Special nutzen. America Chavis muss weg. Ja, Rewind natürlich. Die war ja kurz davor, ihre Ability zu ziehen. Das möchte ich nicht. Sehr schön. So. Weiter geht's. Schlimmster Feind aktuell, weil entfernt alle negativen Effekte heilt, macht Quatsch. Ist halt das Eichhörnchen-Mädchen gewesen. Jetzt nehmen wir den höchsten Damage-Dealer von den restlichen Toons. Das ist der Black Panther. Da wäre noch ein Rewind möglich gewesen auf Miss Marvel, aber ist nicht essentiell gewesen. Darum weiter DPS. Ich hole mal Energie für meine Truppe. Da ist die Special halt wirklich sinnvoll. Den Stun werde ich jetzt nicht mehr benutzen. Den heben wir uns auf für die nächste Welle. Auch den Speed werden wir uns erst mit der nächsten Welle holen, weil es natürlich nur gut, wenn das Board auch wirklich prall gefüllt ist. Immer darauf achten, was ihr klickt. Ich habe gerade eben eine Basic statt eine Special benutzt. Das, ja, war Waste. Ne? Ihr wollt ja möglichst effektiv und schnell hier durchkommen. Die Special von Maria habe ich nicht genommen. Also ich redete gerade von den beschworenen Soldaten, die gerade wieder passiert. Das ist halt in der Eile. Ich möchte ja mit euch versuchen, so schnell wie möglich hier durchzukommen. Ein Speedrun wird es nicht werden, aber ich will auch nicht, dass ihr hier 3 Stunden Video gucken müsst, um die komplette Kill-Order zu sehen. Ja, Welle 2 ist gedroppt, ne? Wer kann sich's anders denken? Loki und Thanos, Loki und Thanos sind die Primärziele. Die Welle geht eigentlich recht schnell, also so habe ich die in Erinnerung, weil die Charaktere hier aus Gründen, die mir nicht bekannt sind, nicht unendlich viel Leben haben und auch nicht unendlich viel tun. So, wenn ich 2 gekillt habe, und deswegen ist es wichtig, Thanos als erstes zu killen jetzt, dann kommt als nächstes die Welle mit Cool Obsidian. Gucken, ob ich einen Stun brauche. Brauche ich nicht. Ability Block brauche ich nicht. Also kann ich schön weiter durchziehen. Energie versorgen. Rewinden könnte ich proximal. Ich mache lieber AOE-Schaden. Dann habe ich die anderen schon mal ein bisschen weiter runtergedrückt. Ja. Hervorragend. Thanos fällt wie nix. Ah, kann ich nochmal 3 beschwören? Nee. Egal. Hauptsache, der geht kaputt. Und dann müssen wir uns ganz dringend um Thor und Proxima kümmern. Also den Rewind hätte ich jetzt sinnvollerweise auch auf einen der Thor oder auf Proxy machen können, aber da mein Sam noch so super spottet und ich ja Thanos wegkriegen wollte, jetzt haben wir 25. Da ist die neue Welle, hier ist der Kull und der Kull nervt wie Sau. Deswegen schauen wir jetzt einfach, dass wir schnellstmöglich, hier hinten ist einer, der markiert ist, die beiden Thor-Brüder wegkriegen. Und stunnen Kull einfach raus. Damit wir unsere Ruhe haben dafür und auch die notwendige Zeit. Blind bringt gerade nichts. Verlangsamen bringt definitiv was. Und hat auch nochmal einen zusätzlichen Stack, ist auch immer wichtig.
bitte denkt dran, dass das Ziel, was ihr mit Emma angewählt habt, wenn ihr den AOE Slow macht, kriegt immer, wenn ihr so wie ich geskillt habt mit Skirmisher, einen Verwundungseffekt. Ein Ability-Block auf einen Charakter, der uns nervt. Das wäre dann in dem Fall Proxima. Ich glaube, mit ihr könnten wir umgehen. Jetzt habe ich schnell Proxima weggehauen vor Tor, weil nicht nur das Turn-Meter ist immer entscheidend für die Aktion, die ihr macht. Es ist auch extrem wichtig, wie weit kriegt ihr Charaktere, ich sag mal, removed. Ja, also wenn man mit einem Shot, so wie ich gerade, einen kompletten Tun entfernt, dann macht es keinen Sinn, auf dem anderen Ziel zu bleiben. Wirklich nicht. So, der zweite Tor geht jetzt auch drauf. Ja. Passt. Hervorragend, gut gelaufen. Cool. Cool hat jetzt gerade noch den größtmöglichen Nachteil für ihn. Speed holen, ganz wichtig. Holt euch bitte Speed immer dann, wenn wirklich so 5 Toons da stehen. Das lohnt sich. Ja. Ich mache es jetzt mal. Einfach nur, weil ich glaube, dass ich vom Schaden hinkomme, bevor er fertig ist mit seinem, wie heißt das, mit seinem Turn, dass ich ihn vorher getötet kriege. So. Okay. Dachte eigentlich, ich kriege noch vorher den, da ist er weg, den Spott von, von der Schildmaid runter. Hat alles gut geklappt, also sehr, sehr entspannt. Die Schildmaid hat jetzt eine höhere Priorität zu killen. Warum? Wenn ich Groot kille, werden die anderen gebufft. Das will auch keiner. Und da die alle Debuffs von sich selbst gerade entfernt haben, doof. So. Jetzt dann ich sie nochmal sicherheitshalber. Hol mir ein bisschen Energie. Also an der Stelle ist es eigentlich relativ egal. Ich kann hier auch falsch beste Funktion im Spiel nutzen. Wir machen Autofight an. Mit den Basisfähigkeiten, weil was anderes braucht ihr hier nicht. Ihr spielt jetzt einfach nach und nach die Heimdall-Brüder runter. Und zusätzliche Fähigkeiten sind Quatsch, weil ihr regeneriert sowieso eure Abilities in der Zwischenzeit. Jawohl, da geht auch der letzte Heimdall dauernd. Wir haben uns gut schön aufgehoben, damit der nicht nochmal das Team verstärkt hat. Und wir sind in der nächsten Welle. Ist gut, dass auch der Automodus direkt ausgeht. Die Kill-Prio... Schade, Fehler. Die Kill-Priorität liegt jetzt auf Black Widow. Und ja, ganz besonders Heimdall werden wir dann im Anschluss noch behaken. Aber Black Widow sollte so schnell wie möglich kaputt gehen. Schön Speed geholt, ganz klasse. Und ja, dann kriegen wir den auch weggestunt. Ne? Immer auch hier nochmal der Hinweis, Heimdall Blind funktioniert nicht. Ihr könnt ihn maximal rausstunnen. Ja, dann kann ich den eigentlich quasi auch entspannt runterballern. Kann nochmal einen Slow auf die Gegner setzen. So, da sind die Black Panther. Also Heimdall ist jetzt relativ gut runtergepusht schon. Ja. Wen wir jetzt nicht mehr haben wollen, ist Black Panther. Jetzt muss ich nochmal ganz kurz gucken. Nicht, dass uns hier ein Spott dazwischen kommt. Black Panther ist deswegen so nervig, wenn der an Bord ist und die beiden Okoyes gedroppt sind, dann ja, nervt er. Der nervt dann einfach nur, weil der permanent am Angreifen ist. Und ja, in der Reihenfolge. So, dann lassen wir Heimdall da, wo er ist. Der wird jetzt demnächst im Splash Damage wahrscheinlich mit kaputt gehen.
Unsere Ziele sind Okoye. Also das bleibt für die Wave dann halt auch so, wie am Anfang gesagt. Okoye, America Chavez waren am Anfang Primärziel. Das wird natürlich jeder Charakter, den wir rausgenommen haben, wird es dann auch wieder. Also kommt jetzt noch eine Black Widow, dann ist es wieder Black Widow. Ja, ein Sora. So, Heimdall ist jetzt gerade wieder frei. Da bin ich am Überlegen, ob ich ihm noch einen Stun verpasse. Ja, muss wohl auch ohne gehen. Jetzt nehmen wir die zweite Okoye. Und jetzt sollte eigentlich gleich Sharon wieder mal dran sein. Gucken, wie weit die Ability ist. Also wenn euch das zu knapp war vorhin mit den Black Panthern, ne? Mache ich vielleicht nochmal einen Videohinweis. Dann macht das direkt als erstes. Also ich habe gerne Heimdall halt weg, genau wegen der Fähigkeit. Die nervt mich an wie Sau. Aber die Black Panther, die dürfen halt nicht ihren Bonus kriegen und dann gleichzeitig da sein, wenn Okoye droppt. Das ist verdammt gefährlich. Ja, was hat sich seit meinem letzten Videoguide noch verändert? Unsere Gamora, ne, ist die neue Gamora. Ich stun ihn jetzt einfach wieder raus. Das ist mir am entspanntesten. Deswegen Gamora einfach auch schnell weghauen. Ich glaube, die überlebt sich nicht wieder. Ne, gut. Den Speed hätte ich jetzt auch nicht zwingend holen müssen. Aber ich möchte gerne mit meinen Auto-Abilities, verdammt, Standard natürlich, wollte ich jetzt hier einmal schnell aufräumen. Auch wieder dumm gelaufen, falsch gedrückt. Ja, da muss man echt aufpassen. Ne? Nicht einfach auf Auto klicken, das kann dann auch ins Auge gehen. So, dann deaktivieren wir es. Vorhin gesagt, wenn die nächste Black Widow droppt, dann gehen wir einfach die Reihenfolge durch. Also Primärziel, Okoye, America Chavez, Black Widow. Das sind die drei, die wir weghaben wollen. Wir fangen an mit Black Widow, weil die halt Energie an alle anderen verteilt, weil die positive Effekte im Zweifel auch noch negative Effekte auch noch spreadet. Und ich glaube sogar auch positive Effekte verteilt. Ich glaube, Offense ab, weiß ich gar nicht genau, ob das von ihr kommt. Müsste ich jetzt nachschlagen, kann ich, wenn es wichtig wird, noch einblenden. Aber wie ihr gerade seht, ne, Focus is everything. Weg mit der Mutti. Okoye. Ne, weil da ist ein Black Panther auf dem Feld, gerade eben erklärt. Die haben tolle Synergien zusammen. Muss man nicht haben. Dann den blinde ich jetzt einfach mal weg. Ja, für den Fall, dass er gleich aktiv wird, weil die Tempoleiste war schon ziemlich hoch. Ja, zack, rausgeblindet. Kriegt er noch Counter-Attacks ab als Dankeschön. So, Okoye greift an. Tempometer. Zack. Immer so ein bisschen die Fähigkeiten von euren Toons noch im Blick behalten, ganz wichtig. Ich habe jetzt ihn über Chavez gewählt, weil, hat man ja gesehen, dass gut gleich dran ist. Entfernt alle negativen Effekte. Da würde ich ihn ganz gerne vorher vom Board haben, bevor er jetzt anfängt zu springen und anfängt, meine Soldaten zu grillen. Weil er kriegt Tempoleiste dafür. Sehr gut. Ja, war der Vorteil, dass fast alle von den Soldaten noch Death Proof drauf hatten. Ja, einer ist nur gestorben, deswegen gab es nur einmal Speed Up. Ansonsten wäre das halt ein Massaker geworden. Der wäre dann halt immer wieder gebounced und das kostet unnütz Zeit. Die Animation ist super lange. Was ist hier los? Ich wollte Standard machen. Verdammt! Na, Tor anwählen. Sehr schön, das war dann die Note 5, meine Lieben. Weiter geht's in Note 6. Note 6 ist die finale Gnobel-Mission.
Ich dachte schon, er belebt sich noch wieder. Das wäre es gewesen. Und ja, was haben wir hier am Start? Einfach mal starten. Weiter geht's. Gar nicht erst lange gucken, was da Phase ist. Wir haben keine Zeit. Ihr wollt wissen, wie die Kill-Order ist und ich will das für euch schnell durchspielen. Die Prio-Targets sind Crystal, Stun-Target ist Black Bolt, Secondary-Targets sind dann Black Widow und Cable. Da müssen wir jetzt aber erstmal hinkommen. Ärgerlich ist, dass der Speed gerade durch meinen Fehlklick oder Fail-Klick benutzt worden ist, sonst hätten wir jetzt direkt Speed holen können. Kurz gucken, wen ich rewinden kann. Bringt mir erstmal nichts. Es wäre Quake gewesen. Hätte eventuell dazu geführt, dass ich einen Slow halt verhindere. Aber Ziel ist es jetzt erstmal, Crystal so schnell wie möglich wegzuhauen. Ihre passive Fähigkeit heilt sonst Charaktere und das ist echt oll. So, gucken, wenn wir rausblinden können, bei wem es Sinn macht. Gar keinen. Dann slowen wir den Gegner und hauen weiter auf Crystal. Ja, in dieser Welle ist halt ganz schrecklich, wie viel AOE-Schaden der Gegner da raushaut. Also wir haben natürlich auch ein bisschen was dabei, klar. Aber das ist schon ganz schön gefährlich, wenn man da nicht richtig aufpasst. Stun, Spellblock. Wir brauchen den Captain nicht. Da soll man nichts machen. Und ja, Crystal weiter. So, könnte ich jetzt auf sie wasten, mache ich nicht. Die Ultimate hebe ich mir nochmal eine Runde auf. Ja, solange du die richtigen Targets anspringst, mein Freund, kannst du das gerne tun. Wir rewinden sicherheitshalber mal Black Bolt und nehmen ihn als nächstes Ziel, weil er noch im Stun hängt. Das ist unsere Chance quasi. Kriegt er jetzt auch den Blind und die Zusatzangriffe der Kollegen, einfach um dass wir schneller den Schaden transportiert kriegen. Mit der Special von Cap holen wir uns wieder Energie ran. Er spottet. Wir rewinden noch ein bisschen und hauen dann mit der Special von Maria Hill richtig schön Schaden drauf. Und ja, eigentlich brauche ich gerade nicht verlängern. Einen App-Block könnten wir setzen auf Deadpool. Ich glaube, der hat die Passive nicht in DD4. Das werden wir gleich sehen. Ansonsten hält er sich bestimmt sofort voll. Und weil der so low ist und ich es gar nicht drauf ankommen lassen möchte, nehmen wir Deadpool jetzt raus, gehen wieder zurück auf Black Bolt. Ja, wie gesagt, geringste Lebenspunkte oder extrem hohe Tempoleiste mit gefährlichem Effekt führen immer dazu, dass ich eure Prioritätenliste automatisch anpassen muss. Und ihr müsst wissen, was Charaktere für Fähigkeiten benutzen können. Sowohl eure eigenen als auch die der Gegner. Das hilft euch dann wiederum auch im Krieg weiter. So, Stun brauche ich nicht. Wir können hier schön Basics durchzwirbeln. Wir haben ja noch 44 Mobs vor uns. Also die Knoten hier, die sind schon recht lange. Ja, macht das auch nicht. Also wenn ihr einen Speedrun macht, dann zieht durch, alles im grünen Bereich. Wenn ihr keinen Speedrun macht, dann nehmt euch bitte die Zeit und spielt in Ruhe. Brecht auch mal einen Kampf ab, weil es durchaus sein kann, dass eine Ability aus Versehen an der falschen Stelle gesetzt wurde oder man einen Cooldown verzockt hat, weil man unbedingt was ausprobieren wollte. Ich bin da Profi für, ich habe das regelmäßig gemacht in meiner DD4-Laufbahn. Ja, also bleibt entspannt, spielt entspannt. DD4 hat den Vorteil, dass man rumprobieren kann ohne Ende. Und man kann im Prinzip nichts falsch machen. Man braucht auch dafür keine Kohle, keine Cores oder sonst was ausgeben. Wenn ihr euch so ein bisschen an die Kill-Order haltet, die ich euch hier gebe, habt ihr nie die Situation, dass ihr gefährliche Gegner auf dem Feld in der Masse habt, dass ihr reinkommt und direkt verreckt. Ja, also das müsste dann schon mit Tod und Teufel zugehen. Wir haben es geschafft. Welle 1 ist weg.
wer ist der nervigste Charakter gerade auf dem Feld? Das ist Nick Fury, weil er Speed-Up gibt, weil er seine Fähigkeiten spreadet. Und der zweitnervigste Charakter, der auf jeden Fall gleich einen Stun frisst, ist mein Lieblingsspinnenfreund von nebenan, der Spider-Man Symbiote. Was wir nicht wollen, ist, dass er uns auf einen unserer wirklich guten, da sind nur gute Charaktere in dem Team, einen Stun setzt. Und wir wissen ja alle, das tut er, das kann er. Verdammt, ich komme nicht ran. Jetzt weiß ich gar nicht aus dem Kopf. Ich glaube, clearen ist nicht. Hier, das cleart. Zack. Ja, damit der Stun gleich durchgeht. Schaden machen wir trotzdem weiter auf Nick Fury. Und sobald Sharon dann dran ist, hier rewinden wir nochmal. Ich könnte auch die Bombe nehmen, aber mir ist der Stun halt wichtiger. So, jetzt sitzt er, jetzt ist eigentlich egal. Jetzt können wir Nick Fury runterspielen. Spider-Man, Miles Morales sind die Charaktere, die neben einem controllten SSM wirklich absolut egal sind. Deswegen machen wir erstmal alles andere weg. Und hier gehen wir jetzt wie folgt vor. Coulson hat einen sehr, sehr starken negativen Effekt auf den Kampf. Den nehmen wir jetzt als nächstes in der Prio. Der Schaden von dem Angreifer hier hinten, der ist zwar dick, aber der hindert uns jetzt nicht daran, unsere Play-Routine halt durchzuziehen. Der Tank stirbt, wie ihr gesehen habt, automatisch. Ja, egal, hat er gut gemacht. Das nächste, was er einsetzen wird, ist halt die Ulti. Deswegen so schnell wie möglich wieder in Stun-Position gehen. Hier nochmal die Energie dafür bereitstellen. Dann müssen wir noch Reno schnell weghauen. Verdammt, die Spinnen sterben jetzt wahrscheinlich durch den Splat-Damage. Splatter, Counter. Auf jeden Fall durch den Soldatenschaden. Und Miles kriegt es halt auch richtig dick ab. Krass. Ja, das hat sich halt auch verändert, weil die Charaktere gab es zum damaligen Zeitpunkt nicht. Als ich den letzten Guide gespielt habe. Und es ist, wie ihr merkt, vielleicht auch das erste Mal jetzt wieder, dass ich DD4 spiele. Sodass ich halt schon auch ab und zu mal gucken muss. So, down. Jetzt müsste genau... Da ist wieder der Stun. Und Ziel ist es jetzt, die 3 Spinnen nacheinander halt wegzumachen. Trio haben die ungestunnten. Beziehungsweise die mit geringerem Leben. Und dann sind wir auch schon wieder ready für die nächste Welle. Da kommt eine meiner absoluten Favoritencharakterinnen. Sagt man das so? So, Stun ist nicht durchgekommen, war auf irgendein komisches Ad. Ist auch nochmal der Vorteil von Maria Hill. Das, was uns früher gefehlt hat, die Beschwörung der Ads. Durch Nick Fury haben wir jetzt durch Maria. Und wenn ihr natürlich Doom spielt anstatt Ghost, habt ihr überhaupt keine Probleme. Da wird es dann nochmal viel, viel einfacher, die Node hier schnell und unkompliziert durchzurushen. So, Negasonic ist absolutes Primärziel. Hier in der Runde ist es verrückt, sag ich mal, weil wir müssen so spielen, dass wir uns immer zu 100% nach der Tempoleiste richten. Und wir haben genug Effekte, die Tempoleiste manipulieren. Negasonic fange ich mal an. Ich mag den AOE-Jump nicht, ich mag den Heal-Block nicht. Das sind Themen, die unser Team dann halt durchaus schwer einschränken in ihrer Handlungsweise. Kriegt sie auch nochmal einen Rewind von mir. Nick Fury kriegt eine App, damit wir nicht das Problem gleich haben, dass hier
zusätzliche Summons sind, beziehungsweise die, jetzt muss ich mal kurz gucken, macht er überhaupt? Der macht weder Ulti noch Special. Also verteilt er nur Energie, aber ja, anyway. So würde man normalerweise ja auch bei allem anderen spielen. Ne? Man möchte nicht, dass die starken Charaktere auf der gegnerischen Seite eine starke Ability ziehen. Das wird vielleicht auch für uns alle relevant werden, wenn dann dieser Solo-Kriegsmodus kommt, und dann muss man sich solcher Sachen halt gewahr sein. So, Energie holen, Nick Fury umbolzen. Da ist noch ein Platz frei, 2 sogar, hervorragend. Reicht's? Sind ja viele auf dem Feld gewesen. Gibt nochmal eine Menge Counterattacken. Naja, und jetzt ist die Situation, was ich sagte, man muss halt komplett gucken. Die beiden Rhinos sind als nächstes dran. Die werden dann halt mit ihrer AOE, mit ihrem Boxangriff da durchspringen, dann eventuell durchrushen. Die werden taunten, wenn wir Pech haben. Die müssen wir jetzt halt so ein bisschen sortieren. Nach wie vor wenigste Leben, sicherster Kill. Machen wir als erstes weg. So, gucken, ob irgendwas gedroppt ist, was auf unserer Kill-Order-Prio-Liste ist. Ja, ist. Der Coulson, hatte ich vorhin schon mal gesagt, da sollte man immer einen Blick drauf haben. Dann machen wir den einfach als nächstes. Ja, genau, wegen der Ability haben wir allerdings auch. Und so sieht es sogar besser aus. Gibt es eine App für ihn? Wäre vielleicht auf dem Rhino besser gewesen. Rhino blinden bringt nichts, aber ein Cable blinden kann man machen. Dann geht er auch noch ein bisschen runter in den Lebenspunkten. Und hier machen wir einen Rewind. Spot ist auch wieder am Start. Und das könnte sogar reichen, um ihn wegzuhauen, weil Coulson nämlich nicht so viele Leben hat. Weiß man ja dank Loki, da sticht man nur kurz einmal mit dem Speer rein und schon kaputt. Und hier kann ich den Stun rausholen. Auf beide? Ne, auf einen. Gut. Speed. Der hat wenig Leben, der muss weg. Der Deadpool hätte dann auch wenig Leben. Der Spider-Symbiont hat auch wenig Leben. Den Rewinden war sogar noch. Spider-Symbiont. Was sag ich denn da? Das ist Spider-Man Miles Morales. Bin ich auch gespannt. Der Spider-Man 3 kommt jetzt bald. Heißt er so? Ne, der heißt No Way Home, glaube ich. Da bin ich echt gespannt, wer jetzt alles von den Spideys da drin vorkommt. Also so wie man gehört hat, sind es ja alle. Sehr schön. So, nochmal ein Slow draufpacken. Der ist weg. Wenigstens Lebenspunkte wegmachen. Ah, Spot. Schön. Ability Block heben wir uns auf. Da wieder die falsche Ability genutzt. Ich hoffe, meine Frau schneidet. Ach, können wir ja gar nicht, ne? Also, so mistig, wie ich jetzt hier spiele und die Fähigkeiten ab und zu falsch setze. So geht das Teil auch online. Verdammt. Einmal wie ein Profi. Einmal wie ein Profi. Aber ich kann nicht unter so viel Hektik, glaube ich. Tue mich da schwer. Okay, dann kommt auch schon die nächste Welle. Na, wieder ins Gedächtnis rufen. Wer waren eigentlich unsere Ziele? Ah, da ist eine Negasonic. Guck mal einer schon. Negasonic, Quake und Coulson. Ja. Mann. Ich würde am liebsten komplett auf Autoplay drücken und würde mal gucken. Also das Team ist ja mega stabil, ne? Team ist mega stabil. Bin am Überlegen, wen ich rausstunne. Weil ist gar nicht so einfach. Im Prinzip lohnt es sich hier bei allen Charakteren.
beschwören wir erstmal Nummer 2. Mal gucken, was passiert. Ah, da war ein Spott. Ich steuere auf jeden Fall die Targets noch weiter. Da ist gelöscht. Ich kann wieder auf Negasonic gehen. Ja. Im Prinzip kann da auch nichts an Fähigkeiten genommen werden. Zum falschen Zeitpunkt, glaube ich. So, Coulson ist direkt angewählt. Was man machen könnte, wäre vorher noch auf den Trooper hauen. Aber Coulson war halt als nächstes dran. Passt. Jetzt nehmen wir den Trooper, den Sentry. Den nehmen wir jetzt raus. Hallo? Die ganzen Counterattacken noch. Und dann Quake. So wie gecallt. Jetzt haben wir eine Priorität Wechsel. Warum? Nick Fury ist aufs Feld gekommen. Damit ist Quake dann direkt wieder unwichtig geworden. Oder weniger wichtig. Unwichtig ist jetzt auch Unfug. Sobald er down ist, switchen wir wieder zurück. Okay, also Secret Avengers, Freunde. Baut euch die. Baut euch die. Die helfen euch gut durch DD4. Die helfen euch super im Krieg. Die helfen euch super in Raids. Das Team ist stark, klar. Alle neuen Charaktere sind stark. Aber hier habt ihr viele Charaktere, die einen ganz krassen Mehrwert haben. Ich habe da hinten SSM völlig übersehen. Der wäre normalerweise vor Quake dran gewesen. Ich entschuldige mich vielmals. Ich werde auf jeden Fall als Empfehlung reinschreiben, schaut euch das Video einmal komplett an, um dass wir solche Sachen noch rechtzeitig vorher besprechen können. Das sind Counterattacks, ne? Gezielt ist immer noch SSM. Und in den Counterattacks gehen die Gegner so weit runter, dass eine Ghost dann tatsächlich auch was weggeklärt kriegt. Das ist irre. Super. Das sollte auch helfen, wollte ich gerade sagen. So, welche Welle kommt jetzt? Welle 7. Welle 7 wird nochmal spannend, weil wir haben Negasonic, SSM, wir haben Deadpool, Cable und ich bin der Meinung Black Bolt, aber ich habe es nicht mehr genau auf dem Schirm. Ich habe mir hier zumindest eine Notiz gemacht, dass ich Black Bolt auch noch mit als Gegner da habe. Jetzt habe ich meine guten Abilities nicht aufgehoben. Das sollte ich vielleicht nochmal Standard korrigieren, damit nicht alles rausgeblasen wird. Macht das Spielen aber auf jeden Fall entspannter, ne? Sehr gut. Ja, Negasonic größer alles. Nach Negasonic SSM. Ich muss manuell steuern, weil ich brauche jetzt definitiv die Stunts auch. Ihn blinde ich jetzt einfach. Rewinden. Also man kann DD4 auch mit maximaler Rüstung, ich glaube nicht effektiv auf... Also nicht effektiv auf Autoplay durchspielen, jedenfalls aktuell noch nicht. Das geht dann vielleicht mit Teal Gear, aber das hat man dann schon, wenn man DD5 spielt. DD4 ist Voraussetzung für DD5. Ja. Ja, muss ja auch nicht. Also so ein bisschen Arbeit, finde ich, sollte man schon haben dürfen, dafür, dass es halt zum Schluss auch einen schicken Rahmen gibt.
So, dass das dann. Und weiter geht's. Das ist immer gut, wie die Tanks des Gegners eigentlich es unmöglich machen, dass wir unser Primärziel dauerhaft gefokust haben, weil halt immer wieder so ein lästiger Spott dazwischen kommt. Kann man sich auch überlegen, die Tanks halt von vornherein dann halt einer höheren Priorität zuzuweisen. Weiß ich nicht, inwiefern das jetzt besser funktioniert dann, aber einfach mal auf dem Schirm haben, und wenn ihr da gerade am Rumprobieren seid und wenn ihr das Ganze hier noch 15 Mal durchspielen wollt und müsst oder könnt, dann checkt das doch mal aus und hinterlasst mir gerne eine Rückmeldung in den Kommentaren. Super gut. Und sind auch nur noch die letzten 7 Gegner jetzt auf dem Feld. Ja, egal. Also im Prinzip, ich glaube Autoplay, weil alles egal. Die sind alle hier schon so low, sie wird gleich drauf gehen. Hoffe ich. Ja, dann Black Bolt, as mentioned, und danach gehen wir auf SSM. Ah, der hat seine Fähigkeit genutzt, also gehen wir nicht auf SSM, wir gehen auf Deadpool. Hätte ich nochmal eine App mehr auf ihn spenden können. Jo, sehr geil. Muss mal gucken, vielleicht können wir die Kill-Order auch nebenbei einblenden, immer in der Note. Es sind ja gar nicht so viele Charaktere. Wenn ja, dann verdankt ihr das meiner liebreizenden Frau. Dann hat die das für euch möglich gemacht. Ich persönlich werde nach dieser Note mir eine ganz kleine Verschnaufpause gönnen. Und dann sind wir auch direkt wieder da mit den nächsten Knoten in DD4. Nochmal schnell die Belohnung einsammeln. Und wir spielen als nächstes Trommelwirbel. Cosmic. Bis gleich.